Der Kerker. Wart einmal, was gibt da unten? Der Kerker von Weißlauf. Der Mann schaut nimmer so gut aus. Das is eine Zelle, schön. Das is eine Suite. Was gibt's denn? Überlegt ihr euch, hier niederzulassen? Da steht ein Haus zum Verkauf. Gefangenentruhe. Das Friesenheim. Ihr solltet mit dem Vogt oben in der Festung sprechen, wenn ihr Interesse daran habt. Weißlauf. Aha, da geht's raus. Der Schattenhain. Der war doch da drüben. Bedeutet, mir da mit tigern. Oh Gott. Am besten von der Honigbrauerei aus. Okay, Lydia. Jetzt sauf ich noch einen, dann brech mer auf. Hey, das hab ich damit. Und? Sahneschnitten. Am besten alle. Na gut, alles weggefressen. Ja, dann müsste man. Is oben in die Richtung, hä? Winterhold. Windhelm. Ja gut, müsste stimmen. Ungefähr. Babe. Ans Messer. Welcher Sieger? Meisterschützin. Der Wolfspelz, wobei, loss liegen. Sonst schlepp ich grad lauter Krempel mit. Wie schaut's aus mit dem Gewicht? 115 von 310. Geht noch. Oh. Das is ein Geistball. Ein Feueratronach. Der hat sein Unwesen getrieben. Oi, wo ist der Bruder? Da kriegt er Feuersalze. Nimm mit. Vielleicht können wir's brauchen. So, der Herr Wolf. Alles gut erwischt. Winterhold, nach rechts. Und da rund, geht durch. Da hinten könnte vielleicht noch irgendeine Höhle sein. Oder so. Wenn überhaupt. Graue Winterwacht. Aha, sag das. Wie schaut's denn aus? Hast du Bock auf eine Höhle? Wenn wir schon da sind, schauen wir rein. Oh, was soll denn das sei? Ein Troll, ach so. Das is ein Troll. Ich sag emal, der holt e bissel was aus. Der gute Troll. Gift der Lähmung. Zaubertrank der Stärke. Mach mal. Und den Depp hab ich gelähmt. Genau die Hucken voll. Du, sag mal, Lydia, wie schaut's denn aus? Kannst du noch? Oh. Ja, ich mag behaupten, das geht nach hinten los. Wie schaut's aus, macht der Schaden? Nix, auch schön. Ja, toll, schön. Die Deppen können sich wieder heilen. Der da einfach, Niki. Ey, sag mal, da drin werd ich nicht glücklich. Bumm, bin fort. Lydia, das war eine Pleite für uns. Eine haushohe. Aber zumindest hab ich e bissel meine Magie verbessern können. Die Waldheimer Türme. Das schaut da hinten e bissel besser aus. Pass auf, da drüben gibt's auch irgendwas. Oder geht da uff? Zu Hoch Hrothgar. Könnte sein, oder? Wo spricht denn da rum? So, da hammer. Ihr hättet nie herkommen sollen. Ritualstein, oh. Totenbeschwörer, treibt der da rum? Also Tote zu beschwören. Und der ist zerbröselt. Ach so, du hast schon erschlagen. Sehr gut. Totenbeschwörerrobe. Aber Magier bin ich keiner. Der Ritualstein, was passiert denn dann? Zeichen annehmen. Was passiert dann? Was? Diebesstein, also. Da hab ich meinen Diebesstein entfernt. Scheiße. Ja gut, den können wir wieder aktivieren, bei Bedarf. So, ich wollt eigentlich zu den Türmen gehen. Das Blöde is, ich komm nicht um. Damit auch noch ablenken, schön. Jawohl. So, den Scheitel gezogen. Nach Strich und Faden. Da drüben gibt es noch eine Grillfeier. Da sollt ich ein bissel mitfeiern. Wer? Was soll denn das sein? Da sind Lydia, angetreten. Sollt auf mich aufpassen. Die Waldheimer Türme. Könnten die zwei sein. Dunkelschatten. Aha. Selbstverständlich schwer bewacht. Da sind zwei. Da drüben ist der dritte, bei der lümmelt ich gleich mal rüber. Bandit, haben wir gleich. Mister Bandit, wie schaut denn aus? Lass er sich nochmal blicken. Und haut ihn von den Socken. Hoppala, hingefallen. Gesetzloser, haben wir gleich. Den bring ich das Gesetz schon bei. Bring euch um, wenn Ja, Lydia, so geht das. Da schlachten wir eigentlich Drakondes. Wobei, da geh ich uff. Den hau ich persönlich die Hucken voll. So, da haben sie Suppen gekocht, die Herrschaften. Ich hab genug von euch. Eine Falle. Der Stahlkriegshammer, reinig. Ist das alles, was ihr könnt? Wie schaut denn aus, wie klagt sie? Hey, Baby. Ich bin's. Der Typ mit den Nachtblitzen. Ich will das hier schnell beenden. Wahrer Mord gegen die, Kleiner. Oh, Lydia. Da geben wir's. Scheiße. Tut mitrutschen. Gespeichert hab ich da unten. Zu meiner Freude. Da seid ihr ja. Und wie klappt das? Ich kann euch nicht. Die Frechheit. Diese rotzfrechen Banditen. Du, wart einmal. Da brauch ich meine unerbittliche Macht. Die Macht der Bayern. Dann der Bock is. Moment, der Blödsinn. Hallo Freunde, da bin ich wieder. Oh, da ist einer. Alter, knappi Sach. Jetzt kannt ich etwas Heilung vertragen. Gestohlen, ist auf dem Weg. Bevor es noch auffällt. Das war gar nichts. Pass auf, Lydia. Hat die da wieder rutschen, oder wie? Die Weißen sollen euch holen. Hey Babe, wie schaut's aus mit uns zwei? Können wir reisen nach Jerusalem, oder wie? Die Weißen sollen euch holen. So, ich hab doch ein Schild. Ein feines Schild. So, gut. Ja, eine Special-Waffe schon. Die dumme Kuh. Aus eurem Fell mache ich mir. Scheiße, gleich tot. Ausdauer. Rein damit. Stärke brauch ich auch. Schön fettig, Kätzchen. So, das ist halt schon schön. Dumme Kuh. Aber die lebt noch schön. Ja gut, kommt schon. Lydia, ja, lebt ja noch. Hey, die Mutter ist hinnergerannt. Aha, jetzt ist wieder da. Ich liebe gute Kämpfe. Gute Kämpfe, ausgekämpft. Stahlschild. Wobei, ehrlich gesagt, ein bissel schwer. Drauf steh ich nicht. Ziegenkäserad. Glaab ich, e bissel zu viel des Guten. So viel Kas steh ich gar nicht. Ja, was ham da schön? Einsame Stuhl. Damit du die tristlose Gegend anschauen kannst. Schätze brauch ich.